im dunklen Wald. Der purpurrote Samt schmiegte sich an ihre zarte, unbefleckte Silhouette. Sie bewegte sich unbeschwert wie ein Reh, fließend und leichtfüßig durch das Unterholz des großen, dunklen Waldes, welcher das Dorf umgab, in dem sie lebte. Im Gegensatz zu den meisten anderen Mädchen in ihrem Alter fürchtete sie sich nicht vor dem Wald, nicht vor den wilden Tieren und nicht vor den gruseligen Legenden und Geschichten, welche sich um diesen seit Generationen rankten. Es war ein Sonntag, ein sonnendurchfluteter, warmer Tag, an welchem sie sich wieder auf den Weg zu ihrer Großmutter gemacht hatte. Bei sich einen Korb gefüllt mit Großmutters liebsten Dingen. Auf halber Strecke hielt sie inne, als ihr Blick ein Meer von Buschwindröschen streifte, welche strahlend weiß eine schier endlos weite Fläche zwischen den mächtigen Baumstämmen überwucherten. Ein Glitzern legte sich wie Sterne in ihren Augen nieder. Sie ließ den Korb fallen und sich außer Acht dessen zwischen den Röschen nieder, begann die Blüten zu pflücken und zu einem Kranz zu flechten. Ein Knacken trockenen Holzes, ein schweres Atmen. Ungeachtet dessen flocht sie weiter die Blüten und etwas des Efeus, welcher den Waldboden bedeckte, ineinander. Heißer Atem in ihrem Nacken, etwas Weiches streifte ihren Arm. Sie kicherte, die Berührung des struppigen Fells hatte sie gekitzelt. Lass das, flüsterte sie amüsiert und streichelte über die graue, große Pfote, welche von Krallen geziert war. Bernsteinfarbene Augen funkelten aus dunklen Höhlen in die ihren. Eine raue, blutrote Zunge leckte sich über messerscharfe, spitze Reißzähne. Als sie wieder aufstand und den Korb an sich nahm, im Begriff war, weiterzugehen, schlich es sich vor sie, bäumte sich auf und knurrte bedrohlich. Ich kann jetzt nicht mit dir spielen. Ich muss weiter. Großmutter wartet schon und macht sich sonst Sorgen, flüsterte sie, nun mit weniger Freude in der Stimme. Es war ein Anflug von roher Angst. Finster zischte es sie an und hechtete blitzschnell auf sie zu. Sie geriet ins Wanken, stolperte rücklings ins Dickicht und stürzte. Ein langer, blutender Riss zeichnete sich nun auf ihrem Unterarm ab, während sie inmitten eines Dornbusches lag. Es kroch immer näher auf sie zu. Die Pranken berührten erst nur ihre blasszarten Beine, tasteten sich bis zu ihrem schnell sich auf- und ab bewegenden Bauch hoch, bis es mit seinen Augen nur noch wenige Zentimeter von ihrem Gesicht entfernt war. Ein metallischer Atem strömte ihr entgegen. Es erinnerte sie an Blut. Sein Blick bohrte sich in ihren, fixierte sie und machte ihr deutlich, sich nicht einen Millimeter zu rühren. Seine Zähne glänzten in einem abscheulichen Rot und sein ganzes Gewicht auf ihr schien immer unerträglicher zu werden. Sie keuchte laut auf, drückte sich ihre kleinen Hände auf die Lippen, um nicht loszuschreien. Sein großer, wuchtiger Kopf schwang erschreckt und panisch zur Seite, als ein erneutes Knacken zwischen den Bäumen zu ihm hallte. Ein großer, grimmiger Mann durchschritt die Stille, suchend, ein Gewehr aufrecht vor sich haltend, ganz in ihrer Nähe. Wieder richtete es seinen Blick auf sie, schüttelte langsam und warnend sein pelziges Haupt.
Als das Mädchen den Mann entdeckte, riss es seine Augen auf, die Hände von den Lippen und schrie so laut sie konnte um Hilfe. Hilfe! Er zuckte zusammen, richtete das Gewehr in ihre Richtung. Der Wolf schüttelte erneut den Kopf, doch nicht wie zuvor, in Panik. Es schien, als würde er traurig sein. Ein kleiner, glänzender Punkt kroch durch sein Fell das hundeartige Gesicht hinunter, als er langsam von ihr herunterstieg und dann fluchtartig im Unterholz verschwand. Das Mädchen richtete sich, jammernd vor Schmerz durch die dornenzerkratzte Haut, vorsichtig wieder auf, klopfte sich Schmutz vom weißen, mit Spitzen bestickten Kleid und wendete ihren Blick wieder dem Jäger zu. Ich danke euch. Er rührte sich nicht. Hatte er sie nicht gehört? Sie schritt näher zu ihm, so dass sie nur noch wenige Meter von ihm entfernt stand. Danke. Hauchte sie ihm nochmal lieblich lächelnd entgegen und verbeugte sich bei dieser Geste. Der Jäger beugte sich zu ihr herunter, blickte ihr in die mitternachtsblauen großen Augen und ein abgrundtiefes Lächeln legte sich auf seine rauen, kaputten Lippen nieder. Ich jage keine Wölfe, Kleines. Ein Schuss hallte durch den Wald. Vogelschwärme schrecken aus Baumwipfeln auf, verstreuten sich in alle Himmelsrichtungen, als die blutrote Sonne in einem violetten Bett hinter dem Horizont verschwand.